Diese App zeigt euch Gewitter, Regen, Schnee, was alles dazugehört. Da oben habt ihr Fotos, daneben wo ihr gerade seid, daneben da unten eins runter, da tut ihr Heitamellen, was wir gerade sieht, Regen, Gewitter, Hagel, alles was zum Wetter gehört, da unten habt ihr ein Profil, könnt ihr ein Bild hochladen, mit Chat drunter, ne, ja, was macht, wenn mir das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch, dann wünsche ich euch ein schönes Wochenende.